Hallo und herzlich willkommen. Hattest du auch schon mal das Gefühl, dass alles Schlimme in deinem Leben dein Karma ist, gegen das du nichts tun kannst? Heute schauen wir uns an, warum der Buddha genau das Gegenteil gelehrt hat und warum das eine große Befreiung ist. Corinna fragt Claudia: Sag mal, warum habe ich eigentlich immer solche Schwierigkeiten mit Sabine? Claudia antwortet sofort ohne zu zögern und mit der Sicherheit eines Menschen, der meint, das Universum persönlich verstanden zu haben. Karma. Corinna nickt, geht zurück in ihr Zimmer und ist am Ende genauso schlau wie vorher. Und wahrscheinlich würden jetzt viele nicken und denken: Ja klar, ihr Karma. Die Erklärungen klingen oft ähnlich. Vielleicht hat Corinna Sabine in einem früheren Leben schlecht behandelt. Und jetzt kommt eben die Rechnung. Irgendwie befriedigend, oder? So wird Karma oft verstanden, als kosmische Vergeltung, als moralischer Bumerang, als unausweichliches Schicksal, als eine Art universeller Gerichtshof. Die frühen Lehrreden zeigen zwar, dass heilsame und unheilsame Handlungen unterschiedliche Folgen haben können. Großzügigkeit kann zu günstigen Bedingungen führen. Hass oder Neid können dagegen leidvolle Folgen haben. Aber daraus folgt noch nicht, dass sich jede einzelne Erfahrung im Hier und Jetzt auf eine einfache Schuldformel reduzieren lässt. Das wäre zu einfach. Der Buddha lehrt, dass Karma Folgen hat, aber nicht, dass alles starr vorbestimmt ist. Denn wenn das so wäre, dann hätten wir ein echtes Problem. Wenn alles, was wir erleben, nur das starre Ergebnis vergangener Taten wäre, wo bliebe dann noch Übung? Wo bliebe Verantwortung? Wo bliebe die Möglichkeit von Befreiung? Oder einfacher: Wie sollte dann jemals tiefer Frieden möglich sein? Wir hätten überhaupt keine Chance. Und aus genau dieser vereinfachten Sicht entsteht oft etwas ziemlich Unheilsames. Etwas, das man vielleicht spirituelle Schadenfreude nennen könnte. Man sieht einen Menschen leiden, einen unbeliebten Politiker, eine schwierige Kollegin, einen anstrengenden Chef, und irgendwo im Geist taucht dann auf: Tja, jetzt bekommt er sein Karma. Selbst schuld? Hat er verdient? Aber was entsteht in so einem Moment eigentlich im eigenen Geist? Mitgefühl, Wohlwollen, Klarheit oder eher Härte, Häme und Gleichgültigkeit? Der Buddha lädt uns nicht dazu ein, gleichgültig auf das Leiden anderer zu schauen. Wenn wir das Leiden eines Menschen vorschnell erklären mit: Das ist eben sein Karma, dann ziehen wir möglicherweise Schlüsse, die wir gar nicht wissen können. Das klingt vielleicht spirituell, aber oft ist es einfach nur eine gedankliche Abkürzung. Und genau in diesem Moment entsteht bereits wieder Karma im eigenen Geist. Warum? Weil der Buddha Karma nicht als Schicksal definiert, sondern als Cetana, als Absicht. Er sagte: Absicht, ihr Bhikkhus, nenne ich Kamma. Mit Absicht entstehen unsere Handlungen in Körper, Rede und Geist. Das heißt, die eigentliche Frage ist nicht nur: Warum leidet dieser Mensch, sondern auch: Was entsteht gerade jetzt
in mir, in meinem Geist. Der Buddha hat die Ansicht, dass alles gegenwärtige Leiden ausschließlich aus vergangenem Karma stammt, klar zurückgewiesen. Im Devadaha Sutta setzt er sich mit Asketen auseinander, die genau das geglaubt haben. Diese Asketen meinten, alles Leid sei nur die Folge früherer Taten. Und durch Selbstquälerei könne man altes Karma abbrennen. Der Buddha kritisierte diese Sichtweise deutlich. Und im Sivaka Sutta wird es noch konkreter. Nicht jede schmerzhafte Erfahrung entsteht aus Karma. Der Buddha nennt dort verschiedene Ursachen: körperliche Störungen, ihr Zusammenwirken, Wetter- und Klimaeinflüsse, unangemessenes Verhalten oder den ungeschickten Umgang mit dem Körper, äußere Einwirkungen oder Verletzungen und Karma als eine Ursache unter mehreren. Das ist ein wichtiger Punkt. Wenn heute jemand sagt, du bist krank, weil du früher Schlimmes getan hast, dann ist das aus Sicht der frühen Lehrreden etwas, das wir gar nicht wissen können. Und oft ist es einfach nur grausam, ohne Mitgefühl. Der Buddha sagt außerdem, dass die genaue Wirkungsweise von Karma nicht vollständig durch bloßes Grübeln verstanden werden kann. Die Ausreifung von Karma gehört zu den Dingen, über die spekulatives Denken leicht zu Verwirrung führt. Und das passt auch gut zur direkten Erfahrung. Das Leben funktioniert eben nicht wie ein einfaches Rechensystem. Tat A hinein, Ergebnis B heraus. So einfach ist es nicht. Stattdessen greifen viele Ursachen und Bedingungen ineinander. Ein Mensch sitzt wegen politischer Unruhen im Ausland fest. Ein Körper wird krank. Ein Flug fällt aus. Eine Beziehung zerbricht. Da wirken viele Faktoren zusammen. Körperliche Bedingungen, äußere Umstände, Entscheidungen, Verhalten und manchmal eben auch Karma. Aber nicht alles lässt sich sinnvoll mit einem einzigen Wort erklären. Warum ist Karma dann trotzdem so zentral? Weil es mit Verantwortung zu tun hat. Der Buddha empfiehlt auch, darüber regelmäßig nachzudenken. Ich bin der Eigentümer meines Karma, der Erbe meines Karma, aus Karma hervorgegangen, mit Karma verbunden. Karma ist mein Rückhalt. Das bedeutet aber nicht, ich bin meinem Schicksal ausgeliefert. Es bedeutet, Handlungen haben Folgen. Absichten hinterlassen Spuren. Und das, was wir immer wieder nähren, wird stärker. Wenn Ärger ständig genährt wird, wird Ärger leichter zugänglich. Wenn Wohlwollen geübt wird, wird auch Wohlwollen leichter zugänglich. So bilden sich Gewohnheiten im Geist. Die frühen Texte sprechen hier von Anusaya, zugrunde liegenden Neigungen. Man könnte auch einfach sagen, wenn man einen Weg immer wieder geht, entsteht ein Pfad. Je öfter man ihn geht, desto deutlicher wird er. So ähnlich funktioniert auch der Geist. Und genau deshalb gibt es Grund zur Hoffnung. Gerade weil Handlungen Folgen haben, ist Veränderung möglich. Wäre alles vollständig festgelegt, gäbe es keinen Sinn in Übung, keinen Sinn in Achtsamkeit, keinen Sinn im edlen achtfachen Pfad. Aber der Buddha lehrte keinen Fatalismus. Er zeigte immer wieder, wir müssen selbst prüfen, selbst achtsam sein, selbst den Geist schulen. Oder wie es in Dhammapada heißt,
Man selbst ist sich selbst die Stütze. Wer sonst könnte eine Stütze sein? Befreiung entsteht also nicht durch Selbstquälerei, nicht durch bloßes Erdulden und auch nicht durch den Gedanken, naja, mein Karma eben, sondern durch Achtsamkeit, durch rechte Einsicht und durch die Schulung des Geistes im gegenwärtigen Moment. Darum ist die tiefe Frage vielleicht nicht, wessen Schuld ist dieses Leiden, sondern was entsteht gerade jetzt in mir? Ist da Verblendung oder ist da Mitgefühl und Klarheit? Wenn du jemanden leiden siehst oder dich über jemanden ärgerst und der Gedanke auftaucht, das ist ihr Karma oder das hat er sich selbst eingebrockt, dann halte vielleicht einen Moment inne. Beobachte den Geist. Was entsteht da gerade jetzt? Mitgefühl, Wohlwollen, Gleichmut oder vielleicht diese ganz subtile Freude am Fallen des anderen? Der Buddha fordert uns nicht dazu auf, über das vergangene Karma anderer Menschen zu spekulieren. Er fordert uns dazu auf, den eigenen Geist kennenzulernen und zu schulen. Und Karma nicht als Schicksal zu verstehen, sondern als Verantwortung. Hast du diesen Gedanken, das ist wohl sein Karma, auch schon einmal bei dir selbst beobachtet? Vielen Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal.